بفاصلوا بعضهم، عم بفاصلوا بعضهم. معك سيجار؟ شو الساعة؟ انت ما بتعرف شو بتحكي. انت بتعرف شو بصير مع اللي بخونوني؟ معك سيجار؟ Jawohl, es geht weiter. Und wir befinden uns diesmal im Irak. Unter der heißen Sonne. Medikit. Was treiben Sie da? Haben Sie Angst? Vor mir? Bin nur der Bayer. Vor mir müssen Sie keine Angst haben. Oh. Aber die vor mir. Oh Gott. Raketen. Geschenk des Hauses. Schau dir her mal. Das ist eine harte Sau. Wie wär's denn mit Granaten, ha? Bitteschön. Gut. Zerlegt. Und ihr seid brav, oder? Brauchst keine Angst haben, Baby. Kann ich das mitnehmen? Was möcht er? Ach so, ich soll was wegwerfen. Ja, pass auf. Das da, auf Backspace. Ja, das is weg. Unverschämt. Hingefallen. Und ich hab wieder Muni für meine 44er. Sehr geil. Das ist das Gerät, mit dem man am besten amputieren kann. Seht das? Ein Schuss und Bein ab. Hey, ein Scharfschütze. Jetzt nimmer. Sag mal. Und der möcht wahrscheinlich, dass ich da reingeh. Möcht er nicht. Er möcht, dass ich da uffigeh. Ja, wohin dann? Was? Lass das. Wahrscheinlich da oben. Ach, da rein, ha? Schaut das aus. Wer? Kannst mich gern haben. Da is zu, dann soll ich wieder vom Fenster springen. Tu ich am liebsten. Da oben, ja? Dein Problem. Wo geht's denn da hin? Der is genauso blind. Raketen. Denn schon Silvester. Bitteschön. Geschenk des Hauses. Der holt ganz schön was aus, schön. Jetzt aber. Dieser Raketenwerfer, wie kann ich den mitnehmen? Muss ich noch was wegwerfen? Pass auf, weg damit. Und das da, weg. Nimm ich. Das da. Hab ich den jetzt? Jawohl. Is das ein Ding. Da is zu. Soll ich da rein? Oh, da is Hawk. John, there's no time to waste. General Amu's military base is adjacent to an airfield. And you think Lightfoot's getting on a plane? If it takes off, we may not find it before it is detonated in downtown New York. Where's the disguise? It's in there. Stay clear of people and don't draw your weapons. You should be fine. افتحوا! خلينا نخش! افتحوا! Escape up the ladder to the roof! Wo bin ich jetzt? Hat er mich eingesperrt, ha? Is das ein Kumpel, ha? Wo sind eigentlich meine Gnadengemmer? Da haben wir's. Medi und C4. Was möcht er, dass ich tu? Da uffsteigen, ha? Okay, bin herummert. Und jetzt? Spinnt der, was? Wie wär's denn mit dem da? Weg das. Das is en Saustall, wo is das? Und jetzt soll ich wahrscheinlich da springen. Aber ich tu mich speichern. Zur Sicherheit. Weg das. Hua. Is da offert? Nicht offert. Die Lage ist ruhig. Noch. Und das ist scheinbar ein Zivilist. Und ich soll nicht erschießen, hat er gesagt. Allerdings schwer zum Auseinanderkennen, was Freund oder Feind ist. Nicht der Feind, der schießt. Klar, oder? Alle brav. Vielleicht sollt ich nicht unbedingt Handgranaten durch die Gegend werfen. Wär, glaub ich, sinnvoll. Sonst, mein ich, gibt's Gulasch. Ja, haut ab. Stink ich oder was? Ha? Bist du nett? Der nickt nicht. Wow. Schau dir den Hund an. Und der holt ganz schön was aus, gell, dieser Raketenwerfer. Was? Da drüben. Wer noch? Da schau her. Ganz Haufen. Arm ab. Und er ergibt sich. Is eh gescheiter. Da is zu. Was hast du? Ich hab da nix da, Kumpel. Er holt seine Freunde, ist der unverschämt. Steckt der was ein, ha? Na was? Bereits zwei Granaten. Ja, das war's. Schon wieder voll gar nicht um. Jetzt aber. Alter. Jetzt hau ich aber ab. Wird mir zu bunt. Da rein, ja. Ich brauch dringend eine Weste. Ruhe da draußen. Ja, Affi. Oder wie? Da geht's wieder raus. Verschwind! Ich hab keine Granaten mehr. Alter, es wird schwer. Alle humpeln. Beherrsch dich. Hier hab ich keine Granaten mehr. Schon, gell? Wie viel? Viere. Weg mit dir. Den hab ich nicht erschossen, gell? Geht nicht auf meine Kappe. Nicht, dass ich beschuldigt wer. Weg mit dir. Aua. Oh Gott, ich bin fast tot. Ich sollte vielleicht speichern. Moment. Kann eventuell kritisch werden. Wo? Feuer um. Der ist nett. Aua. Eine Kugel. Pass auf, wie wär's denn mit Granaten? Ich hab keine mehr, scheiße. Ich hab nur C4. Tot. Und amputiert. Da is eine Leiter, kann ich die aufklemmen? Net, gell? Und ich brauch immer noch dringend eine Weste. Hoffart. Jetzt hab ich, oh, Entschuldigung. Gottes Willen. Ich hab ihm in den Haxen geschossen. Das war keine Absicht. Hey du. Bein ab. Ja. Haben wir noch wer, ha? Oh Gott, ein Raketenwerfer. Schnell weg grad. Aua. Und ich bin fast tot, ich hab kein Medikit mehr. وقف هنا، لا تتحرك. Und das war Hawk, gell? Der lässt sich einmal kurz blicken. Um die Lage zu checken. Dieser Pfeifenkopf. Ja, und jetzt? Soll ich da raus? Eine Weste, jawohl. Bin wieder im Geschäft. Vielleicht sollt ich mal meinen Raketenwerfer hernehmen, ha? Das is nix. Jetzt gib mal Ruhe. Dieser Lärm. Ein Medikit. Das pfeifen wir gleich mal rein. Okay, Tor offen. Komm schon. هناك يبدو الشغل، يلا. You scared the crap out of me, Hawk. Enjoy the trip? It was long. Lightfoot is on a truck just inside the bunker. All right, see you on